Paare bereiten sich in der Regel verantwortungsbewusst auf die Geburt eines Kindes vor. Für einen Mann ist die Vaterschaft ein ernsthafter Schritt, den er normalerweise in einem bewussten Alter unternimmt, wenn er viel erreicht hat und bereit ist, dem Kind alles zu geben, was es braucht. Es gibt jedoch Situationen, in denen junge Menschen sexuell aktiv werden, aber an Verhütung nicht denken. Vor 10 Jahren erschütterte die Geschichte eines britischen Paares, das im Teenageralter Eltern wurde, die Weltöffentlichkeit. Elfie Patton war 13 Jahre alt, seine Freundin Chantelle Steadman war 15 Jahre alt. Die Teenager begannen eine Beziehung, und als sie von der Schwangerschaft erfuhren, war es zu spät, das Kind abzutreiben. Die Geschichte der Teenager ging um die Welt, aber Gerüchten zufolge erhielten sie diese Popularität dank ihrer Eltern. Die jungen Großeltern entschieden, dass das Baby ein guter Weg war, viel Geld zu verdienen. Journalisten zahlten beträchtliche Summen für jedes Foto des jungen Paares oder ein Interview mit ihnen. Natürlich hatte der Druck auf den Jungen und das Mädchen negative Auswirkungen auf ihren psychischen Zustand. Es ist nicht einfach, in so jungen Jahren Eltern zu werden. Während Gleichaltrige auf dem Fußballplatz spielen, lernen und ein normales Teenagerleben führen, mussten Elfie und Chantelle Windeln wechseln, nachts aufstehen, mit dem Kinderwagen spazieren gehen und sich um das Baby kümmern. Wie lebt der junge Vater, der jetzt 23 Jahre alt ist? Im Jahr 2009 ging die Nachricht von einem 13-jährigen Jungen, der bald Vater werden würde, und einem 15-jährigen Mädchen, der zukünftigen Mutter, um die Welt. Von den Titelseiten der Zeitschriften und den Fernsehbildschirmen starrten die verunsicherten Jugendlichen in die Kamera, ohne zu verstehen, was sie in Zukunft erwartete. Als das süße Mädchen geboren wurde, rührten die Fotos des jungen Vaters, der seine Tochter zärtlich ansah, die Herzen der Öffentlichkeit. Die Kritik richtete sich hauptsächlich gegen die Eltern der Teenager. Nach Ansicht der Kritiker trugen die Eltern die Verantwortung für alles, was passiert war. Sie hätten schützen, erklären, aufklären sollen, aber sie taten es nicht. Die Eltern des Mädchens bestritten ihre Schuld. Sie erzählten Journalisten, dass sie von der Schwangerschaft erfuhren, als ihre Tochter einen sichtbaren Bauch bekam. Bis zu diesem Zeitpunkt hatte Chantelle ihren Zustand vor ihren Eltern sorgfältig verborgen. Es gab keinen Ausweg, eine Abtreibung war zu spät, und die Eltern akzeptierten, dass sie bald junge Großeltern werden würden. Elfie erinnert sich, wie schwer es für ihn war, den Druck der Öffentlichkeit und der Medien psychisch zu ertragen. Journalisten verfolgten den jungen Vater, stellten heikle Fragen und versuchten, Schuldgefühle bei dem Teenager zu wecken. Elfie fiel es schwer, die richtigen Antworten zu finden, denn er war erst 13 Jahre alt. Der Junge ohne Bildung und Lebenserfahrung musste sich winden, Details seines Lebens preisgeben, sich rechtfertigen, und das wirkte sich zweifellos auf seinen psychischen Zustand aus. Aber es gab auch einen positiven Aspekt der intensiven Medienaufmerksamkeit für die jungen Eltern. Elfie begann, Literatur über die Erziehung eines Kindes zu studieren, welche Nuancen auf Mutter und Vater warten könnten, was ein Vater tun muss, um eine glückliche Tochter großzuziehen. Als das Baby geboren wurde, wich der Junge keinen Schritt von ihr. Er bewunderte das Mädchen, konnte stundenlang das Neugeborene betrachten, es auf den Armen tragen, wiegen und mit ihm sprechen. Elfie beschloss sogar, arbeiten zu gehen, damit seiner Tochter an nichts mangelte, aber seine Eltern redeten ihm davon ab und versprachen, die Familie finanziell zu unterstützen. Es schien, als hätte der junge Mann die Freude der Vaterschaft gespürt und würde sich in Zukunft nur noch an diesem wunderbaren Gefühl erfreuen. Aber das Ende der Geschichte ist nicht so rosig, wie man es sich vorstellen könnte. Elfies Mutter begann zu zweifeln, ob ihr Sohn wirklich der biologische Vater des Mädchens war. Als ein DNA-Test durchgeführt wurde, stellte sich heraus, dass das Mutterherz nicht umsonst Alarm geschlagen hatte. Der Vater des Mädchens war Chantelles Freund Tyler Baker. Er war der Initiator, die ganze Verantwortung auf den unerfahrenen Teenager Elfie abzuwälzen. Als der junge Vater erfuhr, dass das Mädchen nicht seine Tochter war, verfiel er in eine Depression. Elfie wollte das Haus nicht verlassen, da er eine bekannte Persönlichkeit war und jetzt auf der Straße auf ihn gezeigt wurde. Aber die Presse verlor schnell das Interesse an dem Jungen, und nach ein paar Jahren konnte er sich von dem Schock erholen und ein normales Leben führen. Elfie ist jetzt 23 Jahre alt. Natürlich hat er die Beziehung zu Chantelle beendet und hatte bereits mehrere Beziehungen mit anderen Mädchen. Kinder hat er bisher keine, und Elfie plant in naher Zukunft nicht, Vater zu werden. Er hatte genug von der Erfahrung, die er vor 10 Jahren gemacht hat. Elfie sagte Journalisten, dass er in seinem Alter nicht bereit sei, eine Familie zu gründen und Kinder zu bekommen. Liebe Freunde, wenn euch das Video gefallen hat, setzt ein Like und abonniert den Kanal.